Hallihallo und herzlich willkommen zurück da bei Cities Skylines. Und heute haben wir so einiges vor und zwar möchte ich gern. Wow, wie sieht denn meine Stadt aus? Würde ich gerne meine Stadt wieder ein bisschen vergrößern. Anscheinend haben wir da keine Feuerwehr. Ein Problem muss ich mich jetzt gerade mal schnell annehmen. Wieso haben wir da keine Feuerwehr? Oh, da haben wir ja eigentlich Feuerwehr. Feuerwehrauslastung ist eigentlich sehr, sehr gut. Ja nun, da ist es halt so. Ja, wir brauchen eigentlich von nichts sehr viel, vor allem nur ein kleines bisschen. Und das werde ich doch jetzt in Angriff nehmen. Ich frage mich gerade etwas, wo fahre ich die? Upsala. Ich habe ja letzte Folge habe ich ein bisschen Strassen gebaut. Und jetzt ist mir gerade ein Fehler aufgefallen. Obwohl, ja, schlimm ist es nicht. Nein, das ist verkraftbar, das ist okay. Ich hätte eigentlich noch hier eine Straße machen, die da reingeht, aber nein, das ist absolut in Ordnung. Gerade ein bisschen müde gewesen. So. Ja. Jetzt ist es so. In diesem Teil von der Stadt haben wir noch überhaupt nichts gemacht, was den Verkehr angeht. Und das finde ich schlecht. Das finde ich sehr, sehr schlecht. Und jetzt würde ich doch gerne, der Punkt wird sich gerade anbieten, da, einfach mal so eine Straße im Untergrund absetzen, bam, nochmal eine Stufe runter. Und dann ziehen wir doch die einfach mal da so über. So. Jetzt gehen wir wieder gerade. Und so ein bisschen das Zeug rein, zack. Vielleicht dann wieder. Ah ja, genau. Da so zurück. Zack. Zack. Und dann da. Bamsk. Dann machen wir da daraus noch Bamsk, dass wir da eine Autobahnauffahrt haben, dass da garantiert nicht allzu viel Verkehr wird geben. Und jetzt haben wir eigentlich schon einen schönen Rundgang. Jetzt müssen wir das Zeug nur noch richtig verbinden, dass die armen Leute auch überall so die Connection Points haben. Sag ich dem doch mal so schön. Zum Beispiel da ist Industriegebiet oben. Und das möchte ich folgendermaßen machen. Würde ich sagen, machen wir also so, dass wir sagen, du kommst da so runter. Also heisst das so. Da gehen wir wieder eins. Ups, nein. Wir sind da schon eins. Okay, habe ich es einfach falsch gemacht vorher. Gehen da wieder eins runter. Zack, gehen wir wieder eins rauf. Und dann da in die Straße rein. Und dann von dieser Straße da gehen wir da auf Stein. Hat bereits belegt. Okay. In dem Fall da eins rauf. Nein, das ist ja blöd. Das muss ich anders machen. Und zwar muss ich da eins schon mal rauf. Zack. Was ist denn das? Weg mit dir. Ja, mir egal. Ich wollte da. Die Straße raus. Nein! Ups. Ups. So, jetzt aber. Ach, komm. Jetzt aber. So nämlich. Mal schauen, mal schauen, mal schauen, ob das gebraucht wird oder nicht. Eigentlich müsste es gebraucht werden. Weil das ist natürlich eine immense Abkürzung für die, die hier ins Industriegebiet wollen. Und da wird man sehen, dass der Verkehr da schon recht viel flüssiger wird laufen. Was ich natürlich auch schon könnte machen, wäre zum Beispiel da sagen, okay, lass zu, Junge, du hast da auch eine Abfahrt. Und die führt dann da drin. 20. Da können wir nämlich die Straße da auch ein bisschen entlasten. Und das wird auch schon schön gebraucht, wunderbar. Ich bin mir gerade am Überlegen, die, die von daher kommen, brauchen natürlich ebenfalls so eine Straße. Vielleicht so. Ja, das müsste funktionieren. Okay. Dann haben wir die, die von da rauskommen. Die könnten eigentlich gerade wieder da rein. Ist zwar blöd. Mal doch, machen wir es so. Und zwar mache ich jetzt das ein bisschen anders das mal. Und zwar gehe ich da unter dieser Straße durch. Zack. Und connecte dann in die rein. Zack. So, mal schauen, ob das gebraucht wird. Nein, natürlich noch nicht. Ich bin ein Idiot. Das sind ja die, die dann nachher in die Wohngebiete wollen. Und das Wohngebiet habe ich ja jetzt noch nicht angeschlossen. Genau. So ist das nämlich. Also, dann tun wir doch anfangen, Wohngebiet anknipsen. Und zwar, wie wär's? Ich muss schauen, dass ich auf der grossen Straße bleibe. Zum Beispiel könnte ich dann da sagen, nein, das muss ich anders machen, und zwar so. Nein, ich mache das nochmal anders, und zwar so. Nein, das ist blöd. Das ist blöd. Nein. So. Jetzt. Was habe ich jetzt gemacht? Ich bin doch so dämlich. Ich möchte gerne die Straße. Ja, jetzt zerstören wir auch ein Industriegebiet, aber es dunkelt mir nicht ganz schlecht. Also. Weil, jetzt müsste ich eigentlich da der Verkehr schon bald merken, aha, hey, wenn ich jetzt da im Untergrund durchfahre, bin ich doch sehr viel schneller. Müsst ihr bald merken. Braucht natürlich immer ein Zeitchen. Aber es wird auch schon ein bisschen genutzt. Ich hoffe, bald schon ein bisschen mehr wieder. Ich frage mich aber natürlich immer noch, wieso wird das von denen da nicht genutzt? Habe ich vielleicht die Straße falsch gesetzt? Hätte ich die Straße vielleicht weiter oben sollen durchführen, damit ich da eine direkte Verbindung hätte können machen? Ich glaube nicht. Ich glaube, das Problem ist, die, die da ins Industriegebiet rein wollen, die gehen gar nicht ins Industriegebiet, sondern ins Wohngebiet. Das ist natürlich auch sehr schön. Die bekommen jetzt natürlich gerade einen besseren Anschluss als da, wo wir jetzt haben. Das ist natürlich schon klar. Die wollen gar nicht ins Industriegebiet. Aber es ist okay. Es ist absolut okay. Ich bin niemandem böse, wirklich nicht. Aber die Straße, die gefällt mir gar nicht. Vor allem das komische Zeugs da, nein, das geht gar nicht. Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Ah. Das ist immer ein bisschen, wer weiss, habe ich jetzt die richtige Straße oder habe ich sie nicht? Das dort auch noch, komm schon, dort rein, dort rein. Jetzt. Gut. Okay. Ich führe die Straße ein bisschen noch anders durch. Und zwar machen wir da so einen Bogen. Und der Bogen hat eigentlich nur eins zur Folge, nämlich dass ich jetzt da kann sagen, gehen wir, ah, nein, eins runter. Und dann da in die Straße. Ort ist bereits belegt. Ja, genau. So. Da gefällt mir das natürlich ein kleines bisschen besser. Sieht doch viel angenehmer aus. So. Und jetzt, wenn wir ja da unten noch das Wohngebiet anschliessen. Jetzt muss ich mal schnell schauen, wo durch fahre ich denn die an, die lieben Leute. Die fahre ich da gerade runter. Da links rein, da rauf, dann da rüber und dann verteilt sich's. Okay. Ja, wunderbar. Dann machen wir auch da, ungefähr auf dieser Höhe da. Ah, nein. Da rein. So, mal schauen, wird das genutzt, wird das genutzt? Ja, ich weiss, ich wollte eigentlich die Stadt ausbauen, aber ganz ehrlich, Verkehrsführung ist wichtig. Das ist absolut wichtig in diesem Spiel. Und darum wollte ich mich jetzt lieber noch ein bisschen länger mit dem aufhalten, damit wir dann nachher weniger Probleme haben, wenn es dann wirklich darum geht, dass wir grösser werden. Weil da gibt's dann weniger Probleme natürlich. Okidoki, das scheint zu funktionieren. Die Straße habe ich auch scheiße gesetzt, aber das wird ein... Nein. Die reißt jetzt nicht ab. Das wäre zu mühsam. Okay, wie geht's? Machen wir das folgendermaßen. Gehen wir doch von... Nein, da ist gerade eine U-Bahn-Station. Das ist natürlich gerade saublöd. Wir könnten natürlich... Idee. Sagen wir ungefähr ab da. Gehen wir da durch. Dann schon mal eins rauf. Ich sage, kommen wir etwa dort raus. Was ist bereits belegt? Wieso? Sorry, Gebäude, sorry, sorry. So. Okay, jetzt haben wir da ein Problem, aber das ist nicht ganz so schlimm. Da können wir einfach sagen, du bist Autobahn. Ups. Nein, da nicht so wollen. Jetzt ist es gerade kurz einen Moment verwirrt, aber das macht gar nicht, das bin ich ja ab und zu auch. Das ist absolut in Ordnung. So, jetzt, wie sieht es aus mit dem Verkehr? Wird das gebraucht oder wird das nicht gebraucht? Der Direktzugang zu der Stadt? Momentan noch nicht. Das ist die Frage, wie lange geht es, bis das gebraucht wird? Wird das überhaupt jemals gebraucht? Oder habe ich die Straße einfach umsonst gebaut? Mal, jetzt fängt es an. Jetzt kommen die ersten. Jawohl. Es wird gebraucht. Und eine weitere, auch wenn nicht allzu grosse Entlastung für unsere Straßen. Ich denke, das wird noch viel mehr gebraucht. Ja, jetzt fängt es langsam an da, jetzt kommen immer mehr. Ja, wunderbar. Es funktioniert, ich bin zufrieden. Ich bin happy. So, dann wie wär's, wenn wir da noch würde so einen Connection Point machen, wie ich dem so schön sage. Was Ort ist bereits belegt? So nämlich. Ja, es tut mir leid, aber es muss sein. Es ist zu eurem Wohl. Es ist zu eurem Wohl. Da haben wir jetzt natürlich ein bisschen Verkehrsproblem. Die meisten gehen hier runter. Was? Okidoki, ich habe eine Idee. Und zwar, ich möchte ja eigentlich gern, dass der Verkehr um die Stadt herumgeht. Statt durch die Stadt durch. Darum Folgendes. Ab da. Also, das ist bereits belegt. Dies Mami ist bereits belegt, Mann. Gehen wir da eins runter noch. Bis da hin, zack. Bis da, etwa bis da hin. Dann gehen wir eins rauf. So. Dann wieder eins runter, genau. Fast vergessen. Nein, der muss eins runter bleiben, genau. So. Und dann haben wir da eine Verbindung da drin. Oder eine Verbindung da drin. Für was auch immer. So. Dann schauen wir uns das Ganze doch mal an. Mir gefällt das einfach nicht, dass da so viele Autos da die Abfahrt nehmen. Das ist nicht so gut. Ich bin mir gerade am Überlegen, so aus Zweckgründen, mal die Straße abbauen. Wodurch fahren denn die alle? Nach links. Und dann da runter. Aha. Ja gut, aber die hätte ja. Okay. Schau jetzt Folgendes. Von da gibt es noch eine kleine Straße. Da eine. Geht das echt oder geht das nicht? Die Straßen sind zu nah zusammengebaut. Das ist das Problem. Okay, schau jetzt. Wenn ich jetzt da die würde einfach so weiterziehen. Und dann. Oh Mann! Okay, weißt du was? Die Straße braucht so eigentlich gar nicht. So nämlich. Dann machen wir das Ganze so. Dann ist das eine sechsspurige Einbahn. Hätte ich gerne da wieder. Dankeschön. So. Was ist jetzt, wieso, was? Hä? Oh. Oh. Klar. Nein. So. Aber was sind die Bäumli? Oh, weil das ein Brücke ist. Ah, ich Depp, ich Idiot. Ich. Alles klar, alles klar. Gut. Okay, jetzt aber. Gar nicht so einfach, das Strassenbau in dem Game da. So, jetzt mal schauen, wer die Straße braucht, ja oder nein. Ja. Naja. Naja, ja. Okay, andere Idee. Ja, ich bin da immer noch ein bisschen Ausprobieren. Es ist nicht einfach. Es ist nicht einfach, das Spiel. Und zwar von daher noch. Ah, ist bereits belegt. Nichts ist bereits belegt. Das Gefälle zu Stein. Ah. Ich hab's doch gesehen, es ist doch gerade gegangen. Nein, der Fall auch nicht. Okay, ist ja schon gut, ist ja schon gut. Ich will aber gleich gerne in die Straße hineinkommen da. Heisst, ich muss die nochmal abreißen da. So. Und ich bin mir gar nicht sicher, brauche ich die Straße da überhaupt? Weil theoretisch könnte die ja, wenn das da Industriegebiet ist, dann da ist Industriegebiet. Mal, das müsste eigentlich so funktionieren. Habe ich halt so ein bisschen etwas Hässliches mal wieder produziert, aber halb so schlimm. So, wie sieht es jetzt aus mit dem Verkehr? Haben die gemerkt, dass die da vielleicht ein bisschen schneller vorankommen, wenn die hinten durchfahren, oder ist das nicht angekommen? Klar, jetzt fahre ich jetzt natürlich einfach gerade ab, statt dass es da abbiegt, aber ist absolut in Ordnung, ist okay. Ich kann damit leben. Naja. Da unten will anscheinend gar niemand raus. Ein Auto. Super. So gut. Ja, wie auch immer. So, und jetzt haben wir den ausgehenden Verkehr, wo eigentlich von dieser Straße oben runterkommt. Genau, von dieser da. Heisst also, ich könnte jetzt da eigentlich, und zwar auf der linken Seite, probieren wir. Da ist ein Weg, da kann ich nicht, da kann ich aber. Und zwar ist das der ausgehende Verkehr, genau. So. Und es wird schon genutzt. Das ist wunderbar, es wird genutzt. Gut. So, also jetzt ernsthaft, schauen wir mal, was wir da wollen machen. Wir wollen eigentlich noch ein bisschen mehr Wohngebiet haben. Wie wär's denn mit da? Das sieht doch sehr idyllisch aus. Also tun wir doch da idyllisieren, indem wir sagen, wir haben da Straßen mit Bäumli. Das geht natürlich nicht. Dann halt so. Bämzk. Und Bämzk. Da haben wir da Wohngebiet. Ganz grosse, wieso auch nicht. Müsste das eigentlich klappen. So, nämlich. Und dann sieht doch unser Städtchen schon wieder ein bisschen anders aus wie auch schon. So, wie sieht's aus vom Verkehr her? Wunderbar. Wir haben die Strassen entlastet, indem wir mehrere Ausfahrtsmöglichkeiten gemacht haben. Und weißt du was? Da mache ich jetzt eine Autobahn hin. Mit Schallschutz. Und da auch. Und da auch. Und da theoretisch auch. Genau, da halte ich nämlich nur noch die da an. Nein, die auch. Und die auch. Ja, ist ja gleich. Macht nichts, halb so. Hat's da überhaupt Autos, die nach oben? Ja, es hat Autos, die nach oben fahren. Aber wenig. Das ist verkraftbar. Das Lustige an dem Ganzen ist ja, die meisten Autos, die ich jetzt so gerade verfolgt habe, die sind hier runtergefahren. Und wir haben ja eigentlich eine Straße im Untergrund, die nach dort runter geht. Und zwar ist es nämlich die da. Wieso brauchen die die Straße nicht? Oh, weil die da gar nicht angeschlossen ist. Haha. Okay. Alles klar, dann schließe ich doch da die Straße noch an. Ja, das haben wir schon fast im oberen Teil. Wieso ist der scheiß Ort schon beleidigt? Wegen dieser Straße da. Ach, herrje. Okay. Gut. Was, wenn ich das jetzt so mache? Immer noch. Noch schlimmer geworden. Okay, das geht also nicht. Oh, ich habe noch mal eine andere Idee. Da müssen aber ein paar Häuser weichen. Und zwar so. So. So, mal schauen, wird das genutzt? Ja oder nein? Noch nicht. Mal jetzt langsam. Ja, es wird genutzt. Das könnte zu einem nächsten Verkehrschaos führen, aber hey, absolut kein Problem. Wir können das handeln. So, ja, das ist absolut in Ordnung. Alles klar. Und jetzt, denkt es mir, kommt auch ein bisschen mehr Verkehr da durch. Oder dunkt mich das nur? Ich weiß es nicht, aber was ich jetzt noch mache, ist ein Test. Was passiert, wenn ich die Autobahn noch anschließe? Ja. Die ist ein bisschen unglücklich gebaut, da muss ich ganz ehrlich zugeben. Aber egal. Ja, es wird gebraucht, tatsächlich. Oh. Ah ja, Mama, das ist schon gut. Jetzt habe ich gerade ein bisschen Angst gehabt, dass ich jetzt den gesamten Verkehr, der von unten her kommt, da weggenommen habe. Habe ich im Grunde genommen auch. Aber das ist nicht so schlimm. Jetzt die geht dann da so rein, raus. Oder so. Ich muss die Straße schliessen. Das muss ein Kreislauf geben, sozusagen. So. Jetzt müsste der Stau da müsste jetzt verschwinden und alle Autos müssen jetzt geradeaus fahren, theoretisch. Praktisch sieht es immer ein bisschen anders aus, aber wir werden es jetzt gerade sehen, sobald das Ganze neu berechnet ist. Es geht immer ein Zeitchen. Wie schon gesagt, es kann sein, dass es bis zu 3-4 Minuten geht, bis der Verkehr sich eingependelt hat. Wieso gehen da so viel weg? Ja, ich weiß schon, was die machen. Die gehen da wieder auf die Autobahn, weil die eigentlich da in die Stadt rein wollen. Aber jetzt müsste es ja eigentlich da, durch das, dass ich jetzt das Ganze connected habe, müsste das jetzt eigentlich funktionieren. Genau. Das heißt, der Knopf müsste sich jetzt bald lösen da. Ja, es hat immer mehr Autos, die gerade ausfahren da. Es geht immer mehr und mehr. Das kommt schon gut. Da habe ich keine Angst. Was ich noch könnte machen, wäre dann für das Industriegebiet eine Verknüpfung machen. Und es wird genutzt. Oh, das hat jetzt überhaupt nicht gebracht. Ups. Die kann gerade wieder weg. Die Straße da. Die Straße da. So. Und so. Es ist nicht einfach. Es ist nicht einfach. Die können ja da dann ins Industriegebiet, das ist absolut in Ordnung. Aber nach wie vor, wieso hat es da so viele Autos, die da rausfahren und da rauffahren? Wodurch fahren denn die? Die könnten links. Und verteilen sich dann in der Stadt. He? Okay. Weißt du was? Machen wir doch das mal so. Dass sie auch noch da raus können. Mal schauen, ob das genutzt wird. Dann vielleicht wahlweise noch da oben. Schwierig, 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 schwierig. So. Mal schauen, ob das genutzt wird für Leute, die vielleicht wollen, da oben irgendwo hin. Dass die nicht durch die ganze Stadt fahren müssen. Mir kommt es einfach unter, wohin gehen die alle? Weil eine Verbindungsstraße haben sie ja. Oder? Ja, die können da rauf. Und dann da wieder ins System rein. Ich verstehe es nicht. Also, dass die ins Industriegebiet hineingehen, das ist absolut in Ordnung, oder? Das ist normal. Aber wieso hat es da so viel, wo da raus wollen? Ich will das nicht. Okay. So, jetzt mal schauen, wie das Ganze neu berechnet wird. Das nimmt mich jetzt echt Wunder. Ja, die verschwinden jetzt irgendwo im Nirgendwo, das macht gar nichts, das ist in Ordnung. Die werde ich jetzt alle neu berechnen natürlich. Aha. Da gehen die hin. Aber da dunkt es mir, sie verteilen sich auch sehr viel besser. Das paar geht links, das paar geht rechts, das paar geht gerade. Und jetzt hat es auch sehr viel mehr Autos, die hier rauffahren. Ja, das ist absolut in Ordnung so. Ich denke, so kann man so sein. Ah, jetzt habe ich da unten einen Stau, ernsthaft. Ah, ich habe eine Idee. Und zwar knipse ich mich da ein. Gehen wir da noch eins runter. Zum unter der Bahn durchkommen. Dann gehe ich da wieder eins rauf, zum über die Straße reinkommen. Und dann gehe ich da wieder eins runter, zum in die Straße reinkommen. Und dann kann ich nämlich den Teil hier löschen. Jawohl. Da weg und das weg. Und dann müsste es ein kleines bisschen besser laufen. Müsste es. Bisschen. Ich bin mir gerade am Überlegen, ob ich vielleicht nicht soll noch eine Straße von unten aufführen. So. Ja, das ist jetzt aber scheiße. Es ist schön, dass sie das mit dem Tunnel gemacht haben, aber ganz ehrlich, es ist ein riesen Scheiß. Hallo, wo bin ich da? Jetzt. Gut. Habe ich da schon eine Autobahn draus gemacht? Ich habe da schon eine Autobahn draus gemacht, ja. Wie wäre es, wenn ich da daraus auch noch eine Autobahn? Nein, das ist auch blöd. Aber da könnte ich jetzt noch eine Autobahn draus machen. Machen wir doch dort draus eine Autobahn. Wieso auch nicht? So. Und jetzt wollen natürlich alle da über, alle wollen da über. Wohin gehen denn die? Was? Ist aber nicht dein Ernst, oder? Nein, die fahren da durch auf die Autobahn. Ach, herrje. Ich da früher gewusst. Ja, also. In dem Fall da, geradeaus, da hin. Da muss ich eins wahrscheinlich. Nein, eins aber. Zwei aber. So. Mal schauen, wie lange das geht, bis es checkt, dass sie jetzt eine Abkürzung auf der Autobahn haben. Hat es noch niemand gebraucht bis jetzt. Weil die Idioten alle durch die Stadt durchfahren. Für auf die Autobahn. Aber das kann ja auch nicht sein. Dort, der da. Der geht da raus. So. Habe ich jetzt gerade das Problem gelöst? Es dunkt mir, es kommen relativ viele Autos jetzt da durch. Oder dunkt es mir nochmal? Nein, es dunkt mir nochmal. Naja, egal. Ja, ihr seht, es wird immer bunter auf meiner Karte und ich habe momentan keine Konzentration mehr. Ich muss abbrechen. Ich habe sowieso wieder mal sinnlos überzogen. 47 Minuten haben wir schon wieder auf dem Zeller und ich denke, das ist schon in Ordnung so. 47 Minuten lang sich mit Strassen rumschlagen, das, nein, nicht mein Job, das ist, nein. Auch wenn ich dann irgendwann später mal weitermachen dran. Vielleicht. Okay. Wie auch immer, ich wünsche euch noch eine wunderschöne Zeit und wir sehen uns im nächsten Video. Ciao zusammen.